Das Akaba-Abkommen. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam verkündete allen, die er erreichen konnte, den Islam und rief sie zur Religion Allahs auf. Er erfüllte diese Pflicht auch, indem er sich mit denen traf, die zu verschiedenen Zwecken von außerhalb nach Mekka kamen. Sein Treffen mit Menschen aus Medina im 11. Jahr des Prophetentums, 620 nach Christus, brachte ein sehr positives Ergebnis hervor. Das Treffen während der Pilgerzeit mit 6 Besuchern aus Medina in Aqaba, ein Ort 3 Kilometer von der Kaaba entfernt, führte zur Konversion aller dieser Personen zum Islam. Diese 6 Menschen aus dem Stamm der Hasraj wurden die ersten Muslime in Medina. Sie begannen den Islam, den sie von unserem Propheten sallallahu alaihi wasallam gelehrt haben, in Medina zu lehren und zu verbreiten. Das erste Akaba-Abkommen. Im folgenden Jahr, dem 12. Jahr des Prophetentums, 621 nach Christus, kamen während der Pilgerzeit 12 Menschen aus Medina. Sie trafen sich heimlich mit unserem Propheten sallallahu alaihi wasallam in Akaba. 10 von ihnen stammten aus dem Stamm der Hasraj und 2 aus dem Stamm der Afs. Der ehrenwerte Prophet erzählte ihnen von den Prinzipien des Islams und nahm ihnen das feste Versprechen ab, diesen Prinzipien unbedingt treu zu bleiben. Die Teilnehmer dieser Treffen schworen dem ehrenwerten Propheten in voller Hingabe, Treue und versprachen, Allah nichts und niemanden beizugesellen, nicht zu stehlen, keinen Ehebruch zu begehen, die eigenen Kinder nicht zu töten, niemanden durch eine Lüge zu verleugnen, bei rechtschaffenden Angelegenheiten sich niemals gegen den Gesandten Allahs zu stellen. Bei dieser Übereinkunft, die als das erste Akaba-Abkommen bezeichnet wird, verkündete der Prophet sallallahu alaihi wasallam die frohe Botschaft, dass diejenigen, die diese Bedingungen erfüllen, das Paradies betreten werden. Der ehrenwerte Prophet sandte Musab Umayya mit ihnen nach Medina, um die Menschen in Medina über den Koran und den Islam zu unterrichten. Musab sollte Nicht-Muslime zum Islam einladen und auch das rituelle Gebet anleiten. Infolge der Bemühungen Musabs, der an der Akaba-Gesprächen teilnahm und seine Unterkunft als Gast in Asad Suras Haus hatte, nahmen viele wichtige Persönlichkeiten in Medina innerhalb eines Jahres den Islam an. Der Islam verbreitete sich schnell in den Herzen der Menschen und die Anzahl der Muslime stieg in Medina an. Das zweite Akaba-Abkommen. Während der Pilgerzeit im 13. Jahr des Prophetentums, 622 nach Christus, kam eine Gruppe von 75 Muslimen aus Medina, darunter 2 Frauen nach Mekka. Es waren auch Nichtmuslime unter ihnen. Nach der Pilgerreise trafen sie sich wieder heimlich mit den ehrenwerten Propheten an dem Ort namens Akaba. Während dieses Treffens luden die Menschen aus Medina den Propheten in ihre Stadt ein. Der Gesandte Allahs sallallahu alaihi wasallam las zuerst einige Verse aus dem heiligen Koran vor und sprach Worte, die sie bestärkten, sich fest an den Islam zu halten. Dann listete er die Bedingungen des zweiten Akaba-Abkommens auf und nahm ihnen das Versprechen ab, dass, sollten er und die Muslime aus Mekka nach Medina auswandern, sie ihn und die ausgewanderten Muslime beschützen werden, wie sie ihr eigenes Leben, ihre eigenen Kinder, ihre eigenen Frauen und Besitztümer beschützen würden, dass sie ihm in guten und in schwierigen Zeiten gehorchen werden, dass sie ihn finanziell unterstützen werden, egal ob in Fülle oder in Not, dass sie das Gute befehlen und das Böse verhindern werden, dass sie rechtschaffen und wahrhaftig sein werden, ohne Angst vor irgendjemanden zu haben oder deswegen beschämt zu sein. Die Menschen aus Medina akzeptierten alle diese Bedingungen und gaben ihr Versprechen. Daraufhin bat der Gesandte Allahs, sallallahu alaihi wasallam, sie, 12 Vertreter unter ihnen auszuwählen, durch die sie der Kontakt zwischen ihm und dem Volk aus Medina aufrechterhalten bleiben solle. Sie wählten ihre Vertreter aus, 9 aus dem Stamm der Hasraj und 3 aus dem Stamm des Avs. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam ernannte Asad Zurara aus dem Stamm der Hasraj zum Stellvertreter der anderen 11 Vertreter und beauftragte ihn als Vorsitzenden der anderen.